Dunkle Farben, Nieten und Glitzer machen den angesagten Biker-Look salonfähig und bieten zusätzlich die richtige Portion Coolness. Wie du deinen Nägeln so einen lässigen, coolen Look verpasst, zeige ich dir jetzt. Bereite zuerst deinen Naturnagel gründlich auf die Modellage vor, indem du die Nagelhaut mit dem Laveni Cuticle Pro Pusher zurückschiebst. Die unsichtbare Nagelhaut auf der Nagelplatte entfernst du mit der Rückseite des Pro Pusher. Auf den angebufferten und vom Fallstaub befreiten Nagel trägst du dann das Laveni Grundiergel Ultra Bond auf. Lass das Grundiergel aushärten. Anschließend streichst du eine dünne Schicht Laveni Fiberglas Gel klar auf, das ebenfalls aushärten muss. Entferne danach die Schwitzschicht und buffere den Nagel nochmals an. Trage nun das Jolifin Farbgel Metallic Silver auf und lass es auch wieder aushärten. Jetzt modellierst du deinen Aufbau mit dem Laveni Fiberglas Gel klar, das natürlich auch wieder aushärten muss. Entferne wieder die Schwitzschicht und feile die Modellage in Form. Die Fallspuren glättest du mit einer Buffer-Pfeile. Bürste den Fallstaub gründlich mit der Jolifin Staubbürste doppelseitig ab. Streiche danach den Stamping Lack Night Black über das gewünschte Motiv der Mojo London Schablone Biker Collection 02. Überschüssigen Lack ziehst du mit dem Scraper ab. Nimm nun das Motiv mit dem Jolifin Gelly Stempel Crystal Clear auf und übertrage es auf den Nagel. Mit dem Nagellack Korrekturstift kannst du unerwünschte Farbe ganz leicht entfernen. Auf die linke Nagelspitze trägst du jetzt das Laveni Fiberglas Gel klar auf. Nimm etwas von dem Illusion Glitter 8 Luxury Silver auf und platziere diesen in dem feuchten Gel. Lass dann wieder aushärten und versiegle mit den Carbon Colors Topcoat. In den noch feuchten Topcoats legst du nun noch einiges Swarovski Strasch deine Hermatit. Das geht mit dem Jolifin Nailabtickerstift besonders gut. Wenn du alle Steinchen in die richtige Position gebracht hast, lässt du ein letztes Mal aushärten. Anschließend entfernst du die Schwitzschicht mit Cleaner. Schlummert in dir auch ein wenig rebellisches Rocker-Image? Dann gib modisch Vollgas mit dem coolen Biker-Look. Bis bald, deine Vicky. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.